hey leute und herzlich willkommen zu dem spiel das mich am meisten aufregt super mario 64 chaos edition oh mein gott fängt ja super schnell an die letzte aufnahme ist wieder ein bisschen her und oh mein gott ich erinnere mich einfach wieder an alles ich erinnere mich warum die letzte aufnahme so lange her ist weil mich das spiel ankotzt geh da rein na super fünf sternen ich glaube zuletzt habe ich mich wieder mal über die wasserwelt aufgeregt aber halb so wild denn ich komme jetzt nämlich einfach nirgends mehr rein also von daher oh mein gott hör doch mal auf junge chill so wusa stampfattacke und jetzt ich will doch da gar nicht rein ich versuche mich heute glaube ich noch mal an der wasserwelt wenn ich ja okay eigentlich ist die wasserwelt überbewertet ich möchte nämlich hier ein schneewelt ach so das stürzt ja das spiel im ab gut mario gegen hebe was ist denn da das kann doch nicht wahr sein so schlimm so schlimm war es ja noch nie ich will da nicht rein ich überlege gerade ob mein controller irgendwie am rumspacken ist weil so heftig war das ja noch nie so wir dürfen die wasserwelt hoffentlich dürfen wir auch ins bild ach wir verlieren leben jawohl schön schön dann verbringe ich jetzt diesen leben verliertimer einfach mal hier in der hoffnung dass ich dann anfangen kann ohne leben zu verlieren lalalala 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 plündern sie das versunkene schiff der schatz der ozean höhle und sternen war zwei kann ich euch nicht vorlesen denn sie ich nicht okay so wir sind in der welt angekommen und wir verlieren wir verlieren leben nein nein fängt das schon mal so an dieses pause jetzt wird die musik wieder so creepy dieses pause bild kann ich echt nicht mehr sehen leute oh ja täglich grüßt das moment hier ist auch noch ein loch was war hier rückwärts sprung klappt mal wieder nicht dann machen wir das halt mit einem trick leben das lied ey das muss man genießen ich höre mir auch noch das lied ein bisschen an leute ich hoffe euch gefällt es genauso wie mir okay jetzt einmal durchgehört wird jetzt ganz gern ins bild gehen vorausgesetzt ich schaffe es so glatt hier wo ist das streusel jetzt ja ok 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 die halbe miete ist geschafft rein mit ihr auch kein wasser jetzt schon die mir die rote münze für die wieder leben nein mit zusammen nicht sterben nicht sterben nicht sterben mit mehr münzen wieso ist da ein panzer drin ja ist in ordnung ob das mit dem bild los so viel auf viel wir verlieren aber keine leben mehr also wenn ich es schaffe reinzukommen jawohl dann huschen wir jetzt mal zur morene ach du scheiße das lied alter ich habe eine gänsehaut das ist das ist die mutter von creepy alter vater ist das krank und geil zugleich was die stimmen irgendwas von wegen play my play my game oh mein gott ist das krank und der schrei und das handy was für ein handy ich habe kein handy gehört habt ihr ein handy gehört nö also das leute das ist ich finde das mega awesome gerade das lied das ist so ziemlich das geilste gruseligste und krankeste was ich was mir in diesem spiel bis jetzt hier passiert ist also schild sein ist auch cool aber das lied das toppt einfach mal alles ändert der fette arsch jetzt auch nichts moderne verbiest ich bleibe ich komme hier ohne wasser nicht weiter fürchte ich also das ist so awesome gestört als würde die ganze zeit miau singen der sprung klappt wieder mal nicht moderne verbiest ich mirte mir da lass mich da rein weg das hört aber auch gar nicht mehr auf ich glaube nach der nach der session brauche in der therapie irgendwie das das geht ja gar nicht aber fakt ist ich muss sterben ich komme hier nicht weiter ohne wasser friss mich wo hört man jetzt mit diesem lied auf die gänsehaut ist es das ist echt nicht mehr feierlich boah alter ich versuche es nochmal in der hoffnung dass jetzt wasser da ist und das wasser auch da bleibt schon okay das lied ist wieder normal also das war echt awesome leute sagt was ihr wollt ich bin voll geflasht gerade noch das hat so reingehauen wo das nur das lied irgendwie verzerrt mit anderen sounds war das hat mich so umgehauen so wasser ist da moraine ist auch noch da schauen wir mal dass sie möglichst rasch hier abhaut dass ich da rein kann ich weiß auch nicht mehr vielleicht musste ich da hin dass sie abhaut so jetzt war ich da moraine ist immer noch drin oh ok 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 oh mein gott geistermützen geistermützen nein schwimm schwimm mario nein tu mir das nicht an die ist bestimmt weg jetzt komm schon mario was zum geiler war das schwimm mario ja ja nein ach verdammt jetzt baut es mich hier wieder rum ok vielleicht muss ich ah gut ich komm da jetzt nicht rein jetzt ist mario ganz weg ah wieder riesig ich muss dann nochmal luft tanken und wieder runter sie ist weg sie ist weg komm schon ja nein verdammt verdammter riesenklotz jetzt ist gerade der stern irgendwie oben erschienen nein nein die moraine und meine leben ach ok es war nur normaler ertrinkverlust warte mal ist der stern nicht hier oben an dem zapfen ach den komm ich wieder nicht hoch hä könnte man nicht irgendein zapfen hier hoch klettern na egal schau ob die moraine noch weg ist solange das wasser da ist ok ok moraine ist wieder drin egal ich schwimme jetzt hier nochmal rein so und wieder zurück aber zuletzt war ich hier oben da so und jetzt dürfte sie eigentlich abhauen ähm ähm haust du bitte ab scheiß ich brauche leben luft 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 schneller schneller ok und jetzt ist sie weg ich weiß es ich weiß es jawoll ach komm ey das gibt's doch nicht ich glaub ich glaub ich muss einfach nur hinschwimmen und wieder weg dann verpisst sie sich hoffentlich ist sie noch unterwegs schneller ich hämmer auf ah wie ein bescheuerter ah nein nein mutter bitte nicht das wasser ist schon viel zu lang da das geht nicht mehr lang gut so ich geh hin ich geh dahin und jetzt schwöre mich rauf ja komm schneller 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 wieder runter und sie ist unterwegs what the fuck oder auch nicht ok dann gehen wir halt hier nochmal rein und drehen um das ist die dass man hier noch nicht so die kamerakontrolle hat dass ich halt hoch schauen kann und gleichzeitig hoch schwimmen und gleichzeitig runter schauen das gibt's nicht schwing deinen schleimigen arsch aus dem loch ich muss da rein da da geh geh da rein ui jetzt ist ok jetzt brauche ich nicht mehr schwimmen jetzt kann ich mit meinem analantrieb torpedo kann ich rum schwimmen wste name lieben wie halten weg ich weiß sonst nicht mehr was sie machen soll Fischi, Fischi Jetzt ist er weg, komm, nein Okay, dann halt noch mal da lang Schnapp mal da mal kurz Luft Und geh wieder zurück Ich schwimm aber trotzdem so mit meinem A-Dritt-Gehämmere Ich weiß gar nicht, ob ich schneller bin Aber ich fühle mich dann zumindest immer schneller Ist sie weg? Sie ist weg, aber ich habe keine Nein, ich habe keine Kontrolle mehr Nein, er schwimmt nicht Schwimm Schwimm, nein Das kann doch nicht wahr sein Jetzt ist er Ach, ja Komm, jetzt, das schaffe ich, das schaffe ich, das schaffe ich Ich hämmer so hart auf Ah, das ist schon, nein, das ist schon fast zäh ist Jetzt schwimm halt vorwärts, du Unfinger, blöder Ach, komm Ja, ja Jetzt Jetzt oder nie Ja, ja, ja Speichern Jetzt muss ich hier nur noch irgendwo Irgendwo hoch Ach, nee, ich muss erst das Wasser irgendwo ablassen Oh, fuck, Kistenrätsel Okay Okay